Und hier die Zubereitung in 5 Schritten. Erstens. Grill- oder Lagerfeuer anzünden. Stöcke vorbereiten. Von Rinde befreien und auf einer Seite mit einem Messer spitzen. Zweitens. Milch, Öl, Quark und Ei miteinander verrühren. Drittens. Salz, Mehl und Backpulver vermischen und unter den Quarkteig geben und miteinander vermengen. Viertens. Teig in 6 gleich große Stücke teilen und jeweils zu einer 2 cm dicken Wurst rollen und um die Spitze der Stöcke wickeln. Fünftens. Über dem Lagerfeuer drehen und genießen.